Pili. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Reifenlama runter. Careful. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Adrian. Steht an der Box bereit. Patrick. Ist jetzt Sechster, direkt vor dir. Du bist jetzt Siebter. Oli. Ist jetzt Achter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Pascal Fabre. Fährt an die Box. the tree.